So, guten Tag miteinander. Wie geht's? Alle zweg? Zufrieden, munter, schönes Wetter gerade so. Wunderbar, hat geheißen, es käme noch schneien, ich sehe gerade noch nichts davon. Ja, herzlich willkommen bei einer Runde Dauntless mit mir, dem Green Jay. Es ist wieder mal Jagdzeit und ich bin da noch meine Jagdvorbereitungen am Treffen gerade. So respektive ich bin mir einen Bong am parat machen. Und ja, ich würde sagen, nachher gehen wir da mal ganz, ganz gemütlich so ein bisschen rumhuntern, oder? Und dann mal schauen, was ich gerade so brauche. Aber ich glaube, jetzt am Anfang geht es nur darum, so ein bisschen mein Speer und meine Ausrüstung da noch ein bisschen aufleveln und so. So. Ja, ich hasse gerade meine lieben Zuschauer. Es geht jetzt dann los. Sorry, da mein Netz ist ein bisschen verstopfter, als ich gedacht habe. Das habe ich nicht gewusst, sonst hätte ich es vor dem Stream gemacht. So. Da noch ein bisschen auffüllen, das Zeug. Wunderbar, oder? Tipptopp. Gut, dann ich muss da noch kurz mein Handy umstellen. Ich habe mich da ein bisschen sehr aufs Video konzentriert. So, auf jeden Fall schauen wir da mal schnell rein. Und zwar machen wir jetzt nachher die da. Ja, kommt gut, kommt gut. Also, mein Ziel ist jetzt, ihr seht, mein Speer dort oben ist Stufe 1 Level 7 und mein Ziel ist es, ihn jetzt mal von Level 7 auf Level 10 aufzubringen in dem Stream. So, das denke ich, dürfte machbar sein. Wenn das schneller gemacht ist, als ich mir das jetzt vorstelle, dann können wir dann mal noch schauen, was das nächste Ziel wird sein. Was ich aber nicht ganz verstehe, ist, wie ich meine Rüstung kann aufleveln. Also wenn wir jetzt mal da gehen schauen, so. Ja, meine Rüstung, gehen wir mal schnell zu der Rüstungsmacherin da. Ah ja, seht ihr übrigens da, ich habe einen neuen Speer. Ja, das ist ein Speer. Und oben drauf hat es ein Kerzli. So. Also, Moira herstellen. Wenn ich jetzt da nämlich da drauf bin, Waffe gewinnt bis zu Level 20 weiter Kraft. Ja, und auf welchem Level habe ich das jetzt? Und wie kann ich meine Waffen, die Rüstungen verbessern? Hey, good luck. Ich verstehe nicht so ganz. Weiß nicht so recht, was ich da muss machen, aber ja, vielleicht hat's ja da irgendwo, ja, schau mal da, Hilfe. Hilfe, ich stecke fest. Okay. Ach so, nein, das habe ich nicht wollen. Irgendwie Infos oder so. Hey, ich schau mal ganz schnell im Internet nach. Entschuldigung. So. Dauntless. Rüstung verbessern. So. Okay, gut. Also, in ein paar Minuten sollte ich mehr wissen. Ein kleiner Moment. Probiere euch da aber gleich während dem ein bisschen zu unterhalten. So, okay. Gut. Bon time, my friends, bon time. So, läuft. Gönnung. Genau. Okay. Ja, okay, das ist ein bisschen viel. Ja, also da steht jetzt halt alles das, was ich schon weiß, so. Das ist nicht sehr interessant. Ich will euch da eben eigentlich gerade können sagen, wenn ich etwas Neues checke, aber nee. Wow, was ist das da hinter mir? Einfach so ein Felsen da am Rumglitschen. Crank. So, ja, ich habe jetzt übrigens geswitcht zu einem YouTube-Video und bin da ein bisschen am Durchschalten. Ja, geprestigt und so. Aha. Läuft. Okay. Ja, die habe ich auch so. Das ist nicht das, was ich will wissen. Mhm. Ja, Digi, ich will nicht wissen, was ich soll umschmieden und so. Ich will wissen, wie ich es kann weiterleveln, wenn ich es aufgeschmiedet habe. So, umgeschmiedet. Ja, bla bla bla, Alter. Okay. Alter. Dude. Ja, okay, scheiß drauf. Es ist mir egal. Wir machen jetzt einfach. Alter, ja, einfache Fragen kommt mir keine Antwort drauf über. Meine Fresse, Mann. So. Jagdgründe, so. Oder? Ja, komm. Dann gehen wir da hin. Ja, ich denke jetzt halt einfach, die levelt sich wahrscheinlich wie die Waffe einfach auf, während ich da am Fighten bin. Aber ich sehe nirgends, auf welchem Level das sie ist. Es geht mir ein bisschen auf den Sack. Ja. Wenn ein Slayer getötet wird, steigt die Gebühr. Voll die Affickerei. Voll die Affickerei. Habe ich einfach nicht können lesen. Hi! So, die sind da schon voll am Durchfighten. Ah. Gehen wir denen doch da gerade mal ein bisschen. Ui, vorher machen wir noch den auf. Und das Viech da, es ist aber auf zwei Sekunden. Oh nein, auf einen. Ja, fuck off. Au. Du Huren. Du Huren, Alter. Au. Ja, aber ich gehe, glaub, gescheiter zu den anderen runter. Gehe ein bisschen mit den anderen fighten, weil ich bin jetzt da nicht irgendwie OP oder so. Ich bin... Keine Ahnung, wie ich da alles kann aufleveln und so Shit, Alter. So, jetzt steck mal die Waffe weg. Okay, die anderen sind dort unten. Sind da auch noch hart am Fighten. Ja. So. Oh, gemein. Wie mies, bre, wie mies. So. Du Arschkriecher, wieder Drecksgeburt. So. Ja, schön liegen bleiben. Pisser. Wunderbar. Down is er. So. Gut. Ich laufe gerade mit denen mit da. Das macht da, glaube ich, mehr Sinn, da ich da jetzt nicht irgendwie warte, warte, warte. So, von denen habe ich ja noch genug. Da, die nehmen wir auf jeden Fall immer mit, wenn ich's finde. Die hohen Kisten da. So. Au! Arschloch! Hey! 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 Hör auf mich jagen mit dem scheiß Pimmel! So, in die Fresse! So, nice one. Gut. Dann. Gehen wir da hinterher. So. Gut. Und Angriff! Au. Ui. Hoffikerei. Au. Pace vergessen. Ui. Hinter dir. Come on, do it again. No, he will not do it again. Ow. Ow. Ich muss. So. Ziele. Okay. Du hast es nicht anders gewollt, du Spast. Gut. Super, das haben wir angebracht. Da haben wir schon mal eine Mission abgeschlossen. Dann nachher, soviel ich weiß, muss ich dann mal noch mit Pistols go fighten gehen. Die habe ich jetzt noch gar nicht aufgelevelt, aber dort müssen wir auch einfach 3 Behemoths platt machen. Mehr haben wir dort nicht zu tun. So, und dann können wir auch wieder da mit Mit dem Speer oder einfighten gehen. So, Bre, jetzt habe ich da Verstärkung mitgebracht, Alter. Jetzt gibt's auf die Fresse. Nice, Mann. Aua. Ja, okay. Alle Tränkchen wieder schlucken. So, in die Fresse. Einsetzen, einsetzen, das einsetzen. Und drauf, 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 drauf. Das ist jetzt das Maximum, was ich gerade zu bieten habe. Dann haben wir mal nicht. Aua. Ja, du Pissfresse. Aua. Der schwanzlutschende Bastard. So, dann. Next. Da durch, ja, okay. So. Ah. Oh. Ist nice. Okay. So. Ach, come on. Ja. Gut, jetzt muss ich mich da healen. Gut. Raus. Stück 3. Gönnen uns. Okay, er ist da. Easy, easy. Da hinten ist Insel-Event. Insel-Event, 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 Insel-Event. Insel, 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 Event, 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 Insel, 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 Event. Ah. Nice one. Opa. Hi. Aua. Oh, das Insel-Event ist ja dort hinten, gar nicht da. Hoppala. Ah, ups. Hoppala, pack den weg. Ich bin da, ich bin da, ich bin da. Ja, aber chill, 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 chill. So, okay, gut. Dann. Hau drauf! Bam, und wir sind auf einem Zuschauer. Sali, herzlich willkommen. Oh, Guck mal, eine Drask. Eine drastische Drask. Aua. Das ist ein Schwanzlutscher, Alter. So. Drauf! Haut drauf! Aua. Nice. Und wir sind noch zwei Zuschauer. Herzlich willkommisiert. Au! Schwanzlutscher. Fick dich, du Elender. Hey! Ja, nicht weg. What the? Hey, Knockdown. Bam. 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 Und immer feste drauf. Mit dem in die Fresse. So. Schwanzlutscher. Ich hau noch daneben dich, Mönch. Yes! Gut. Next. Me waiting. Oh, jetzt haben wir zwei draus, gell? Einer ist nicht genug gewesen. Jetzt müssen es zwei sein. Voll easy. Relativ einfallslos, aber ja, ist okay. Kann man machen, oder? Au. So, au. Fick vergessen. Fick vergessen. Ich könnte da eigentlich mal wieder ein Tränkchen süffeln, hm? Nein, warte, ich muss da einen guten Moment dafür haben. Und dann gerade irgendwie da, ja, so, gut. Jetzt hauen wir rein. Erstens diesen da, zweitens diesen da, drittens diesen da, viertens diesen da. Dann rennen wir los, drücken das, hauen den rein, geben dem. Ja, du solltest ihn schon noch anvisieren, so. Das wäre noch von Vorteil. Ah, nice one. Nice one! Ah, den aktivieren wir auch noch, den nehmen wir mit. Aua. So. In die Fresse. In die Fresse. Ja, nice, den nehmen wir auch noch mit. Gut. Den aus, aktiviere das, ich sehe nichts, läuft. Einer ist jetzt gerade down, das dürfte der vor mir sein. Oder ich. Ja, ich wäre froh, wenn ihr mir da schnell könntet aufhelfen. So, das wäre gut. Einer von euch beiden, irgendwie? Nein? Okay. Ja, gut, dann nicht. Dann fickt euch. So. Yes. Everything is down. So. Boom. Drauf. Immer feste drauf. Gut. Abgeschlossen. Läuft. Nice. Kommt noch mal einer? Oder gibt's eine Belohnung? Ist vorbei. Sehr gut. Belohnung. Gracias. Super. Läuft. Okay. Dann. Next. Können wir gerade da hin, den holen. Yeah! What? Au. Uäh. Don't. Don't you do it. So. Falscher Moment gelöst, aber macht nichts. Ja, das kann ich nicht wählen. So. Ich weiß jetzt nicht, ob ich verletzt habe. Ui. So. Gut. Boah, mich juckt's am Rücken. Moment, muss ich da schnell kratzen. Läuft gut. Wo rennen die anderen hin? Nicht hinterher. So. Ah, nein, da. Wo gehen die hin? Da. Okay. So, ja, ihr könnt. Okay, super. Ah. Ah, nice. Ja, sehr schön. Super. Das. Top. Nice. Au. Hey. Offigerei. Offigerei. Aua, das ist ein bisschen fail gewesen, aber ich verwünscht habe mich nicht. So. Gut. Down easy. Easy. Ah, ich habe mein Schwert in der Hand. Meine Speer. Diese Handhüse. So, dort hinten. Okidok. Der gönnt sich da allein. Gechillt, gechillt, Digi. Ja. Aua. Ah, Ficke. Gut. Gehen wir da schauen. So. Aufbauen. So. Dritte im Bund ist auch schon da. Nee, gepiekst, voll in die Kinn. Oder in den Bart oder was auch immer dort ist. Ja. Ja. So, bam, Alter. Au. Nice. Gut gemacht, gut gemacht. Alles töten diese. Aua. So, down. Gut, der Speer ist auf dem 8. Oben, merke ich gerade. Und bald auf dem 9., wie es aussieht. So. Bäh. So, was kommt nächste diese? Aha. Bäh. Ich hoffe eigentlich immer darauf, dass er das dann nochmal macht. So. Normalerweise beim zweiten Mal treffe ich ihn eigentlich, außer das kommt so von mir. Ja. Chief. Aua. Sehr schön. Nice. Nochmal downen. Oh, Scheiße. Ah, okay, cool. Tja, blöd gelaufen für dich. Ja. Schloten. So. Gut. Ah. Hä? Wo ist denn... Da. So. Au. Gemein. Ah, fick dich doch. Jetzt hat ihm der Schwanz abgesprengt, geil. So, komm her. Komm her, du. Komm her. So, nice. Au. Cool. Und sie ist auf Stufe 9 oben die Waffe. Nice one. Ja, gechillt, gechillt. So, jetzt dahinter. Zeug zum Mitnehmen. Oh, dort ist Insel-Event. Ja, ich würde sagen, dann gehe ich dort hin. Nice, nice. So, jetzt kommen wir dann da sicher gerade Besuch in der Party über. So. Easy, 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 easy. Obwohl, warte mal, jetzt bin ich da alleine. Ist niemand anderes mehr da. Die anderen beiden sind gegangen. Ja gut, dann schau ich mal, wie weit dass ich komme. So. So, chill. So. You are done. Und da haben wir den Raski Boy. Schön draufprügeln. Aua. Arschloch. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Mann! What the fuck? Aua. Au. Scheißen. So, muss doch kurz warten, bis ich da wieder so eine Spritze habe. Gut. So. Wow, Alter, ich wollte ausweichen, aber er hat wieder mal einfach nicht gehört. Aufgehört, angreifen. So, okay, ich gehe. It's enough. It's enough. I don't want to do this anymore. Okay, mach mal. Ja, also jetzt sind wir da auf Stufe 9. Wenn wir nochmal eine machen, dann haben wir es mal. Können wir mal überlegen, was wir als Nächstes wollen. Ah ja, nein, genau, ich muss ja Dings Pistols noch benutzen. Zum 3 Behemoths killen, oder? Ja. So, gut, sind wir angekommen. Nice. Also, dann kann ich da schon mal Belohnungen einsammeln. Läuft. So, und das da und das da. Und dann das da. Und meh, die sind alle ein bisschen scheiße. Brrr, machen wir das da. So. Gut, dann dort unten. Okay. Die Schatzpatrouille, so. I Hallo. appreciate everything you've done. Okay. Bist du Samuel L. Jackson? Now that's stylish. Super. Okay. Bla bla bla. So. Ah, noch schnell schauen. Easy. Läuft. Und öffne alle Kerne, Alter. Übliche Belohnung auf den Shattered Isles. Aha. Vampirismus, Adrenalin, Wärme, Schärfe, 9 Leben, Kaskade. Was ist denn Kaskade? Grausamkeit. Geschmolzen. Läuft. So. Gut, dann. Also machen wir uns da schnell Pistolero, hä? So, Ausrüstung. Obwohl, warte, ich habe glaub eine mit Pistols. Pistol, da. Pistol Baby, let me know. Was haben wir da? Ah, dann nehmen wir das da. Ah, müssen wir da nur schnell noch ein bisschen umstylen so. Farbstoff, Transmog. Dann nehmen wir diesen da. Anwenden. So. Bestätigen. Und dann Farbstoff, Transmog. So. Anwendisieren. Obwohl, weißt du was, machen wir es gescheiter grün, ne? So. Bestätigen. Oh, warte. So. Oder so. Dann machen wir so. Wey, was geht, was geht? Willkommen. So. Dann machen wir. Ups. Und schon fleissig am Abschlachten. Ja, jetzt bin ich da gerade mein Outfit ein bisschen am Umstylen so. Aufstylen. Aufleveln. Nein, oder? Umstylen? Ah, umstylen. Oi. Voll. Yes. Ah ja, und hast du gesehen, der GTA 5 da, Money von der Million, da muss man jetzt im PS Store abladen. Ja, voll. So, dann nehmen wir. Ups. Nehmen wir. So. Und im Dauntless dort hat es neue Stage, neue Viecher oder? Ja, voll, tatsächlich. Hat ein bisschen neues Zeug gegeben da. Ist nicht schlecht. Ist easy nice geworden so. So. Also muss man wirklich sagen, sie geben sich wirklich Mühe bei dem Spiel. Okay, nein, weißt du was, machen wir das gleich die da, die kann man nämlich besser umfärben. Oh, ups. Ja, also vom Gameplay habe ich es auch so cool gefunden. Voll. Ist einfach die Grafik mit der Zeit, ja. Ja, es ist Wäre noch halt, 15, wäre kein Problem. Ich wäre am Durchsuchten. Aber ja. ja, ist halt wirklich Gewöhnungssache, wie bei den meisten Spielen. So, jetzt da Nein, ich gefärbt. habe gemerkt, eben, je älter man wird und je länger man gamet, umso anspruchsvollere Grafik will man einfach. Es ist schon mühsam. Es Ja, gibt ein paar alte Games, die ich immer noch zocken kann, weil ich finde, es gibt keinen Grafikunterschied, auch mit einem HD-Upgrade. Wie ja, Borderlands 1, muss ich sagen. Oder sonst merke ich es einfach nicht. Und so ein paar Games wie Rollercoaster Tycoon, die ich auf dem Handy habe oder so. Machen wir das da. So, bestätigen. Dann da, Farbstoff und Transenmack. Und eben GTA, das ist auch, finde ich, von der Grafik her super. Ja, voll, das ist nice. Klar, Cyberpunk ist geiler, aber ja, mit all diesen Bugs. Und jetzt haben sie ja das Patch rausgebracht, also Version 1,2. 1.2. Ja, Bugs, die ich nie hatte, wie die Online-Community gesagt hat, okay, sind nicht da. Dafür habe ich jetzt auf einmal viele andere. Hammer. Ja, läuft. Aber es kickt einem nicht mehr aus dem Game, habe ich gemerkt. Bin letzte da 3, 4 Stunden dran gewesen, nicht einmal hat es mich rausgekickt. Ja, immerhin. Voll. Es hat ein bisschen gelegt, aber eben, das bin ich froh. Dann muss ich da kurz reinschauen. Hä? Doof. Okay. So. Gut, dann Transmog nehmen wir noch den da. So. Und da machen wir und da. So. Gut. Also auf die kann ich kein Ding drauf klatschen, kein Transmog, okay. Egal. Easy. Probieren wir mal. So, habe meine Master Chief gebaut da. So, okay, dann machen wir da gemütlich Bongtime. Und dann gehen wir wieder auf die Jagd, oder? Ja. Ja, aber ich glaube, sie haben, seit du aufgehört hast zu spielen, jetzt irgendwie, ja, ich glaube circa so Acht neue Viecher oder so, keine Ahnung. Ich weiß eben nicht genau, wie viel von den kleinen, dass es neue gibt, so weißt, spezielle, das habe ich noch nicht ganz gesehen. Aber auf jeden Fall neue Bossgegner gibt es auf jeden Fall vier. Ja, der letzte bei mir ist noch da der Teleporthund. Irgendwie. Ja, voll. Ja, da gibt's noch Dunkelheit, viel glaub. Mehr, Bro. In dem Fall sind sogar noch mehr dazugekommen, seit du aufgehört hast, glaube ich. Ja, ich habe damals ja eben einmal mitgezockt und dann aufgehört, oder? Ja. Ja, jetzt haben sie wirklich hure viel verändert da. Das Einzige, was genau gleich ist, ist die Grafik. Ja. Ein paar kleine Bugfix, würde ich sagen. Ja, schon. Also, das auf jeden Fall, aber ich habe mich jetzt vorher gerade blöderweise irgendwie in den Berg glitscht und bin dann durch den Berg gefallen. Mit dem Kampf ist auch nicht so geil. Aber das ist jetzt wirklich blöd gelaufen, weil ich habe dort im falschen Winkel, wo ich direkt am Berg gestanden bin, mein Special vom Speer eingesetzt und dann werde ich eben in die Luft auf und ein bisschen hinterher teleportiert, dass ich gut kann von der Luft oben aus so einen Down-Angriff starten, weißt. Und der hat mich dann halt, weil ich den direkt am Berg gemacht habe, in den Berg hineingesetzt. Das ist blöd gelaufen. Voll. Aber ja, das sind Sachen, das kann in einem Spiel passieren. Also, Ja, dass man einfach irgendwie eben durch einen blöden Fehler, irgendeinen Bug hat's gemacht, dass du auf einmal unter der Map landest. Ja, das kennen wir so gut wie aus jedem Spiel. Also, Bei Cyberpunk ist mir das ja auch ein paar Mal passiert. Das Geile ist, auf einmal spawnst du wieder unterhalb von der Straße und gehst nochmal runter. Und das nonstop in Infinity. Ich habe nochmal nur jetzt mein erstes Mal den Lachflash, ey. Ich bin nicht mal genervt gewesen, ich musste lachen. Ja, Weil ich logisch, auf einmal Mann. unterhalb von der Straße so. Aber nur mit den Füßen, gell? Ich habe gesehen, wie ich eigentlich oben wäre, aber weil ein kleiner Teil von meinem Körper unter der Map gelandet ist, beim so Respawn, geht einfach gerade nochmal runter. Und immer weiter, und immer weiter. Und bei jedem Spawn bin ich ein paar Zentimeter wieder unten gelandet. Oh, geil. Hammer. Dann bist du einfach froh, wenn du ein Save nicht weit hast. Oder wenn du Sachen dazwischen gemacht hast. Voll. Aber das ist noch das Gute, eben die Autosaves macht's oft. Aber ja. So, jetzt muss ich da mal schauen. Der eine Bug, der es anscheinend behebt hätte, wäre, dass die Mannsgöckel nicht mehr in deinem Fahrzeug hängen bleiben. Der ist nicht behoben worden. Ich habe kaum angefangen, da letzte zu zocken. Zwei, drei Menschen überfahren, auf einmal sind sie im Auto hängen geblieben und der Karre hat es überdreht dann. Also Looping, gell? Also nicht nur überdreht, sondern richtig Looping, alles. Aber dafür bin ich aus dem Auto gestiegen, auf einmal sind die Kadaver so aus dem Auto geklitscht. Dann konnte ich wieder einsteigen und weiterfahren. Und so, die haben Das es ist so schön. gefixt, dass der Charakter wahrscheinlich einfach wieder automatisch aus dem Auto rutscht. Easy. Voll. Ja, wieso nicht? Ja, wäre noch blöd, wenn der da in der Mission, wo der Ding stirbt, weißt du, da dein Jumba, Alter. Wenn der einfach aus dem Auto rausglitscht, so, der ist tot, raus damit. Ja, bei manchen hat er irgendwie einen Gun im Kopf gehabt, statt einen Chip. Ja, voll. Das ist auch bei mir beim ersten Run passiert. Ich hab mich kaputt gelacht, Alter. Hat er einfach irgendwie so Knarre, so, wo ihm irgendwie so im Kopf steckt, so, und, also er steckt sie sich irgendwie in den Kopf und zuerst hängt sie Ja, an der aber Hand und dann voll, bleibt sie auf im einmal Kopf hängt sie so stecken. à la Frankenstein durch den Kopf, oder? Ja, voll, genau, so ist es mir eben gegangen, Alter, ich hab nicht mehr können, Mann. Ja, ich habe einfach von den Videos gesehen, bei mir haben sie das nie gemacht. Gut, aber ich muss sagen, einer von der geilsten Bugs, die ich in Games hatte, ist bei Assassin's Creed Valhalla gsi, wo dort das hure Boot einfach so in der Luft am Schweben war. Ich konnte noch können reinhocken und damit rumfahren durch die Luft. Ja, geil. Ja, die Flotte Odins kommt aus dem Weg. Ich schwöre, man, geil, geil. Jetzt hat er nicht nur fliegende Pegasus, jetzt hat er auch fliegende Schiffe. Ja, voll. Also es ist immer die Frage, ob es Pegasus sind oder einfach fliegende Pferde. Weil eben, Ja, voll, Mann. Pegasus hat ja automatisch Flügel. Voll. Ja, ich habe mich letztes Jahr so kaputt gelacht bei so einem Handygame, das ich habe, da, das Art of War, weißt. Dort bin ich so in einen Online-Kampf hin und dann hat der irgendwie so Truppen gehabt, die ich gar nicht gekannt habe. Die haben irgendwie so ein Boot mitgetragen. Und dann latschen die auf mich zu und rühren mir einfach das hure Boot an, gell? Bewerfen sie mich mit Boot, Bro! What the fuck? Das ist nicht fair, Mann. Ich werde mit Boot beworfen, das ist gemein. Ah, shit, ey. So, also ich muss da jetzt schnell da die drei Viecher da go erschiessen. Dann habe ich da die Quest auch abgeschlossen. Nachher können wir wieder weitermachen mit der Kriegsspeer. Das ist irgendwie so meine Waffe, auf die habe ich mich jetzt gewöhnt, spezialisiert, wie man es auch nennen will. Das und das Schwert finde ich die besten. Gut, Knarren sind halt gechillt so. Also die anderen Waffen finde ich auch nicht schlecht, aber also man hat mit der Zeit so seine Favoriten. Ganz eindeutig. Aber klar, jede Waffe hat so ihre Vorteile. Nur da die hure Kettenklingen, das ist gar nicht meins. Die, Ja, das ist, glaube ich, genau die, die ich die ganze Zeit benutzt habe. Hat mich so an Kratos erinnert ein bisschen. Ja, weißt, ich verstehe es, weil vom Styling her gefallen mir die auch fast am besten, würde ich sagen. Aber das Ding ist halt so vom Movement und so, wo du dann hast, das passt mir nicht so. Ah, Inventar, Außenrüstung, der Helm, diese, das, weißt du, so muss man natürlich immer anzeigen. So, gut. Easy, easy. Dann noch kurz fertig smoken und dann legen wir los. Ja, trinken wäre vielleicht auch etwas. Ja, immer. So, super. Gut, also legen wir los. Master Chief ist auch bereit. So. Ah, da hat es noch so eine Kiste. Die nehme ich mit. Nice. Ah, so. Das geht. Einfach da so von huere weit kannst du ihn schon treffen, das ist halt so angenehm. Aber wie Shotguns, je näher du bist, desto mehr Schaden machst du. So, gut. Eine haben wir abgeschlossen. Dann müssen wir jetzt noch zwei Behemoths umbringen und dann haben wir die nächste auch schon wieder abgeschlossen. So. Okay, weißt du was? Schmeißen wir Tränklis. Das. So, nice. Ich komme gerade wieder. Schluss mit. Easy. So, läuft. Ja, so jetzt muss man sagen, läuft's mit der Knarre gerade sehr, sehr gut. So. Gut. Ja. So. Down easy. Gut. Ja, okay, vielleicht sollte die Knarre gleich auch mal ein bisschen upgraden, so. Vielleicht sollte ich die öfters benutzen. So, was, die sind da durch. Okay. Na gut, dann halt. Tränkli süffle, Tränkli süffle. So, gut. Au. Nice one. Die muss ich mir, glaub, schon einmal mal eine richtige Klasse erstellen, Mann. Aber mein Liebling ist und bleibt halt der Kriegsspeer. Der ist nice. Der ist richtig nice. Der andere haut einfach den Baum um. So. Ja, was? Das ist schon down. Okay. Ja, dann. Tja. Gut. Nächste Quest abgeschlossen, läuft. So, dort hinten hat's noch irgendwas. Nice, Alter. Ja, aber die anderen sind halt schon auch hart gut, Mann. Ich glaube kaum, dass das da nur an meinen Waffen liegt, Alter. Der hat mir jetzt da mit einem Hieb den Schwanz abgehackt. Nice. Ja. Au. Ja, das Movement, Alter. Ey, nein, wie wird das arme Viech verkloppen, Alter. So. Gut. He's down. Ja, wieder back. Okay. Sali, WW. Da du jetzt. Okidok. Oh, schau, da hat's noch so eine Kiste, die nehme ich auch noch grad mit. So. Ja, grad voll am Abgehen mit den Pistols. Ich weiß gar nicht mehr, aber die habe ich, glaub, sau oft benutzt. Aber Schon? automatisch zwei oder nur eine? Zwei hast du gerade, ja. Aber es hat eben noch den Hammer gegeben, den du auch damit hast können schiessen. Ja. Ja, das kenne ich vom Dragus, dass der namens nicht mehr retour gekommen ist, oder die Axt. Nein, das war die Axt gewesen, voll. Ah. Dort hast du die ganze können schiessen. Beim Hammer kannst du so, du hast ein Magazin, wo du kannst schiessen. Gut. Ja, gechillt. Dann machen wir den noch zeigen. Das geht auch. Nice. Okay, ja gut. Die Pistols sind schon aus. Alles klar. Oh ja. Okay. Yeah. Einfach ein bisschen zusammenschiessen, das Viech. So. Du, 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 da, da. The fuck? Kommen die beide? Na gut, okay. Prügelei. Easy. Kein Ding. Ja. Tipptopp. Gut. Dies war's. Yeah. Nice. Oh. So. Mobbt ihn da runter, mobbt ihn da runter. Runter mit ihm, runter mit ihm. Nein, jetzt ist er von der Klippe weggesprungen. So was. Gut. Di, schauen wir das noch zum Einsammeln. So, hi, was geht? So. Nice, Alter, nice. Schon down. Gechillt. So, dann wieder da über. Gemütlich. Ja, mit der Zeit weiss man, wo die Viecher stehen. Das ist angenehm. Wieso spawnen sie immer gleich, oder? Ja, voll. Also Ich jetzt weiss nicht, ist damals hat man auch kurz müssen suchen, ist nicht am richtigen gleichen Ort gewesen. Ja, weil damals ist es eben nur ein Viech. Du bist ja dort auf eine bestimmte Jagd gegangen, weißt? Und dann hast du dort je nachdem irgendein Viech gehabt und so. Und nachdem du das Viech gekillt hast, ist die Jagd vorbei gewesen. Jetzt kannst du so lange, wie du willst, auf diesen Inseln bleiben. Und du hast an mehreren Stellen, wo sie spawnen. Und da sind es dann halt auch immer wieder verschiedene Viecher. Aber den Modus hat es doch damals auch schon gegeben. Nein, nicht so. Oft mit dem gleichen Viech. Es ist einfach wieder auftaucht, wieder auftaucht, wieder auftaucht. Ich habe gemeint, den Modus kenne ich noch. Nein, der hat es nicht gegeben. Oder verwechselt jetzt mit dem Monster Hunter. Ja, ich glaube schon. Nein, das ist eben das gewesen, was sich die Leute immer so ein bisschen aufgeregt haben. Dass einfach, du gehst dort hin, dann ist es ein Monster und dann ist es gewesen. Ja. Ja. Und das, also weißt, ich verstehe ja schon den Sinn dahinter so, aber es ist da halt ein bisschen sehr schnell gegangen. Teilweise. Am Anfang hast du schon recht Probleme mit den einzelnen Monstern, aber sobald du da dich dann ein bisschen aufgelevelt hast, bist du relativ schnell auch schon alleine durchgekommen, weißt? Hast nicht mal mehr Gruppen gebraucht, um die Monster fertig zu machen und so. Das haben sie jetzt schon ein bisschen verbessert. Also jetzt bin ich da halt auch einfach in einem sehr, sehr niedrigen Ding drin, weißt du, darum sind bei mir die Monster so schnell tot gehen. Aber normalerweise sind sie jetzt da schon ein bisschen besser. Und dann gibt's eben auch noch so einzelne Insel-Events und dort kommen dann teilweise, weißt du, gerade zwei Monster gleichzeitig und so. Ja. Das, ja, es macht's natürlich schon schwerer. Das ist dann amig so, wenn du eine Gruppe dabei hast, schon angenehm. Aber du kannst dir trotzdem auch Privatjagd machen und alles alleine machen. Das geht immer noch. Ja, hoffen wir, oder? Ja, klar. Ja, das haben sie nicht rausgenommen. So. Es passt sich an dementsprechend, wie viele Spieler drin sind. Genau. Und du siehst jetzt da auch immer, auf wie viele Spieler dass die Viecher skaliert sind und so. Aber ist das immer noch drin, wenn er zu vierten sind und dann verpisst sich einer, dass er immer noch auf 4 ist oder skaliert? Nein. Sobald einer wieder weggeht, dann skaliert es auch wieder runter. Du musst im Kampfbereich sein, dass es dich mitzählt für Skalieren. Aha, nicht einfach in der Map dabei. Nein, du musst im Kampfbereich sein. Auf der Map langt nicht. Du kannst auch sonst irgendwo auf der Map rumstehen. Es braucht jetzt auch nicht mehr jeder. Und irgendwie, jetzt gerade sind wir da, glaube ich, irgendwie das Fünfte auf der Map zum Beispiel. Also es können schon mal mehr Leute dabei sein als früher, wo du das Vierte hast müssen sein. Ich habe auch schon das Sechste gespielt. Ich weiß bis jetzt nicht, was das Maximum ist. Ich glaube mal sechs, aber könnte eventuell auch noch mehr sein. Ich finde, es ist wirklich geil. Au! Da hat gerade so ein huere Viech da einfach gemacht. Body Slam! Sind da nicht bei Pokémon, Arschloch. Jetzt kommt er mir mit Stampfer, Alter. Achtung, Kratzfurie ist nicht weit. Geben der Drecksau, geben! Es ist jetzt wirklich geil gemacht. Auch wenn du jetzt zum Beispiel keine Spritzen mehr hast, dann ist es so, dass du einfach nur musst ein paar Sekunden warten, bis es wieder eine neue Spritze generiert hat und du dich wieder selber kannst aufheilen, falls es wieder so Arschlöcher drin hat, die dir einfach nicht können helfen. Ah, ja. Ups. Ja, ich weiss noch früher, wir haben zwei oder drei von denen gehabt, glaubst du, jeder. Und dann sind sie weg gewesen, oder? Ja, voll. So, ja gut. Dann würde ich sagen, machen wir da mit den Knarren auch nochmal eins Viech. Dann haben wir die auch schon mal auf Stufe 4 oben. Und dann dürfte das gut kommen. Was haben wir da? Guckst du, Schneeball. Einfach so, Schneeball. Cool. So, fliegen. Ich kann fliegen, muss sein. So. Fliege, mein Schatz, fliege. So. Weißt du was, jetzt schlucken wir da wieder eins, zwei von den Tränkchen da und dann go down, go down. Let's go down. You have to go down. Die like a bitch and lay down. Hey, letzten Abend habe ich den Film hineingezogen da. The Cell, hat er schon mal gesagt. Okay. Wieder mit der J-Lo, mit dem Lied. Da müssen wir jetzt auch wieder rauskommen. Und es hat ein paar andere Schauspieler. Ich habe den Film so lange nicht mehr gesehen. Aber einen da auf Kassette habe ich heim. Oder? Seit 5 Jahren Rekorder futsch, also. Müsste mal wieder irgendwie einer besorgen. Meine lieben Zuschauer, für die von euch, die vielleicht nicht wissen, was eine Kassette ist: Das ist ein viereckiges kleines Gerät. So, es sieht aus wie ein schwarzes kleines Kästchen. Und dort drauf, also dort drin hat es so Videorollen drin. Und auf diesen Rollen, dort sind tatsächlich Filme drauf gespeichert. Ja. Und dann kann Aber man die Kassetten kann man dann in so einen Kassettenrekorder, die sehen aus wie grosse, überdimensionale DVD-Player. VHS, weil Ja, ich wollte Verwirr nur sie schnell jetzt nicht, korrigieren. Bro. Verwirr sie Nein, jetzt nein, nicht. du hast gesagt kleine Kassetten, aber die kleinen Kassetten wären wegen dem Radio. Ja, Also aber das. Musik. Hey, das ist zu viel für sie. Das ist zu viel für sie, Bro. Das Möglich ist zu voll. alte Technologie, das kommen sie nicht damit klar. Ja, Ja, und nur dort hat man 2000 dann einen Kassetten. Film drauf gehabt und dort hat man nicht einmal können die Spracheinstellung ändern vom Film. Nein, Leute, das ist nicht gegangen. Das ist tatsächlich nicht gegangen. Ausser du hast per Glück auf irgendeinem Fernsehsender einen Film kopiert, wo die Untertitel dabei gewesen sind. Ja, aber das hast du dann auch nicht können ändern. Also die Untertitel hast du dann auch nicht können ausschalten oder so. Das ist nicht Voll. gegangen. Doch, auf dem Fernsehen mit dem Teletext Dingsbums. Auf dem Fernsehen, Bro, ich rede von der VHS. Von der Ja, ich habe ja VHS ist das gemeint, nicht gegangen. während dem Aufnehmen. So. Also, du hast können Film aufnehmen. Ja, das weiß ich. Aber auf der Programmieren. Kassette selber hast du nichts können ändern. Das war, wie sie war. Die hast du nur können überspielen. Ja, oder doppelbandseitig. Dann hast du statt 180-minütige und 360-minütige Videoband gehabt. Gell, ich habe doch im Kopf gehabt, dass das auch gegangen ist. Das hat Doppelseitig, voll. nicht jeden ist gegangen, aber bei denen, wo du das Knöpfchen hast können runterdrücken. Dann hat es doppelt überspielt. Also mit einmal nach Fürschi und einmal nach Hinterschi. So Doppelband, oder? So wie oben unten. Ja, oder voll. vorne unten. Aber ich würde sagen oben unten, weil wenn die Bilder sich überqueren, dann wird es Massaker geben von den zwei Filmen. Ja, Und ich habe da heute gelesen, ich hoffe, du hast den Film gesehen, bevor sie ihn da aus dem Netflix nehmen. Dämonen 1 und 2, ich habe die noch nie gesehen. Aber sehr oft davon gehört gehabt. Hä? Dämonen. Voll, die haben sie in Netflix reingetan, weil Der anscheinend heißt einfach Deutschland- Dämonen. Ja. Und eben, es war da eine Liste in 20 Minuten gewesen mit den verbotenen Filmen, also Horrorfilmen. Und stell dir vor auch, wie heißt der Film wieder? Fuck, das ist einer von deinen Lieblingsfilmen da, mit der Typ mit der Kettensäge-Arm da, wo in der Vergangenheit zurück teleportiert wird. Ah, der Evil Dead, Ja, da. von Evil Dead. Voll. Also ist auch sehr Ash lang auf vs. dieser Liste. Evil Dead, irgendwie so etwas. Oder Evil Dead Ja, das ist 2, aber die keine Ahnung. Serie. Wie du hast sie mir ja gesagt. Die habe ich Voll, mir voll, stimmt. Ja, nein, es ist irgendwie, also entweder ist es 2 oder es 3. Ja, Evil Dead 1, 2 und 3 sind alle auf der verbotenen Liste von Ah, Deutschland was? gewesen. Okay. Und, aber damals schon dann legal geworden. Also Ja. ja. Aber der Film Die ist ja sind vom ja hure 81. alt, Dämonen. Ich hab's Voll. gefunden. Dämonen ist, glaubst genauso von dem gleichen Jahr, wenn nicht 84 oder so. 1985, ja. Scheiße. So, Aber okay. eben, die habe ich jetzt selber auch noch nie gesehen, aber immer was davon gehört. Ist wie damals American History X. Immer was davon gehört. Und Ja, der irgendwann ist in nice. Frankreich habe ich es können sehen, weil ich, ein Typ hat es gehabt und hat es mir gegeben. Wow. Chillig. Und noch geile Surprise hat er aus zwei gehabt. Wow. Also ja, Doppel-Surprise. Und in Frankreich ein verbotener Film, gell? Ich habe das nachher gewusst, als ich sie gesehen habe. Aber ja. Wenn du nichts denkst und die Menschen durchdrehen, kann man verstehen. Ja. Wenn sie sich mit einem Film in Realität setzen, dann eben. Selber schuld. Genau dann, nein, aber genau dann haben sie das Problem, wenn sie die Realität nicht mehr sehen. Ah. Ein Film bleibt ein Film, ein Game bleibt ein Game. Und das kannst du unterscheiden zur Realität. Ja, Ja, wie war es gewesen? Voll gewesen mit du. Außer natürlich sind andere Hintergründe. Dann würde ich sagen, vertieft man sich da drin zum Vergessen und keinem auf den Sack gehen. Okay. Wenn er uns nachher nicht mit seinen Games und Films ständig auf den Sack geht, ist alles okay. Lade. Lade. Halten. Super. Ja, läuft, läuft. Ja, cool. So, genau, dann noch neue Kopfgeldjagd auswählen. Weg damit. Schulz. Aber ja, komme gerade wieder. Bier lässt grüßen. So. Ja, was haben wir da noch? Also. Okay. Easy, easy. So. Also, dann machen wir da mal Inventar. Ausrüstung. So. Ja, es hat viele geile Waffen da, Mann. So. Gut. Ja. Was haben wir da noch so? Da haben wir noch so einen Stern. Cool. Hier, da hat's Ostereier. Witzig. So. Hey, nochmal ein Stern. Cool. Easy. Gehen wir wieder jagen. Mittel, so. Eskalation. So. Muss ich noch die da abschliessen. Warten wir noch. Gehen wir mal da. Läuft. Ja, Hilfe ist. Ja? Ja, ich kann was wollen probieren mit dem Neuen und der Karre da. Aber ein Rocket zu nahe an anderen Kerren und ich explodiere auch. Mit der Superpanzerung. Mega. Na, scheiße. Alter, so, ich würde sagen, ich mache da jetzt sogar kurz schon wieder einen Cut, so, weil dann erledige ich da noch schnell ein paar Sachen und noch ein bisschen auf kurz und dann machen wir den nächsten Part. Also Leute, in dem Fall, bis nachher. Danke fürs Zuschauen. Euer Green Jay. Peace!